Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Part 5 vom Let's Play, ja. Moment, was? Genau. Jetzt. Ja, jetzt ist der letzte paar Parts, habe ich Parts immer so gemacht gehabt, dass alles am Stück ist, also dass ich einfach alles aufgenommen habe und dann zusammengeschnitten habe und dann jetzt ist es nicht aufgegangen. Es haben einfach ein bisschen ausgelassen. Und jetzt ein bisschen weggeschnitten, also ja, dass ich wieder kann richtig ganze Parts machen kann. Und da habe ich ein bisschen aufgeräumt. So neben dem Let's Play, da ist auf Redstone. Da Lebensmittelzeug und so, dann da keine Ahnung, alles so sonstige, einfach so Items halt. Da Werkzeug, da habe ich halt noch nicht so viel drin. Und dann da so craftetes Zeug aus Holz oder Stein oder was auch immer. Und dann da, ja, die vielen Steine und dann da normales billiges Baumaterial. Und dann so wertvolles Zeug. So, jetzt schlafen wir mal und dann wollte ich das Haus ein bisschen ausbauen. Ach, es ist Sonntagabend. Heute. Es ist Sonntagabend. Und ich bin hure müde. Aber natürlich muss ich jetzt das Minecraft Let's Play machen, oder? Und genau, wieso das Sound jetzt so komisch sind, frage ich mich auch. Das ist, glaub ich, Oblivion, so Sounds Pack, Oblivion Craft oder wie der heißt, den ich mal installiert habe vor einem halben Jahr oder so. Aber es hat nie funktioniert und jetzt funktioniert es plötzlich. Unrealistisch, aber es sieht so aus. Vor allem Kisten und so tönen ein bisschen komisch. Ah ja, genau, und was ich auch noch wollte sagen, der MCS Duff, sorry, wenn ich den Namen falsch ausspreche, sonst schreibst du einfach in die Comments, wie das es richtig muss aussprechen, gell? Er hat gesagt, ich soll aufhören, so viel behindert zu sagen. Und ja, danke, das ist noch praktisch, wenn man Let's Plays macht. Jetzt ist mir mal aufgefallen, wie viel das ich da eigentlich sage. Und das sage ich wirklich noch recht viel da. Habe ich vorher gar nicht gemerkt gehabt. Also, ja. Danke. Versuche jetzt nicht mehr zu machen, aber das Problem ist eben, der hat eigentlich bei Part 2 oder 3 gesagt. Ich glaub, Part 2 ist es gewesen. Und ja, Part 5 kann ich fangen darauf reagieren. Eben, ja, viel zu wenig Schlaf, oder? Weißt du, Sonntagabend, morgen wieder Schule. Und ich bin gestern Morgen, also Samstag, bin schon viel zu früh aufgewacht und habe noch einschlafen, oder? Nein. Und dann natürlich eine Tour gefeiert, also gestern, aber natürlich bis heute. Was ist das gewesen? Auf jeden Fall so, dass habe ich nur 1 Stunde Schlaf gehabt. Von gestern auf heute. Bis am, was war es gewesen? Moment. So, bis um halb sieben. Haben wir so ein bisschen gefestet und so, oder? Ja. Und um halb acht sind wir wieder aufgestanden. Nein. Strange, hä? Ja, fuck, am Monat die Schule. Das ist der grösste Scheiß, weißt du? Hab ich noch Glas? Nee. So, und wie geht's euch so? Ja. Ja, voll easy. Ja, dann ist ja gut. Ah, wirklich? Aha. Nee. Ja, eigentlich wollte ich nur noch schlafen, aber ich muss noch Aufzüge machen und Zeug lernen für die Schule. Darum habe ich gedacht, ich könnte wieder mal ein Minecraft Let's Play machen, weil es mir anscheisst, das Zeug zu lernen. Das mache ich dann nachher noch, aber eigentlich wollte ich ja eh nur noch schlafen. Aber, ja. Ach nein, nein! Hey Leute, ich bin so dumm, weißt du? Ich frage mich aber zu echt. Ich habe jetzt extra wieder. Eins habe ich den Timer nicht gestellt gehabt und da habe ich jetzt so ein paar Folgen jetzt gemacht gehabt, wo einfach am Stück gewesen sind, und da habe ich jetzt behindert gefunden und wieder wollen Parts machen und jetzt extra sogar ein bisschen rausgeschnitten, dass ich wieder kann Parts machen kann. Und was mache ich? Ich vergesse, den Timer zu stellen. Das ist natürlich wieder nicht mehr, wenn der Part fertig ist, oder? Ah, dann habe ich wieder das gleiche Problem wie das letzte Mal. Das ist mir jetzt schon an. Darum habe ich nur eine Folge wollen machen und ich weiß natürlich jetzt nicht, wenn es fertig ist. Und der MC Staff ist ja dafür gewesen, dass ich in die Hölle würde gehen, ja, da könnte ich wirklich machen. Aber ja, ich muss da auch ein bisschen Zeug verbessern. Wenn ihr vielleicht gesehen habt, habe ich mir noch ein paar Werkzeuge hergestellt und so weiter und da Zeug gemacht. Und überall ein bisschen aufgeräumt und oben da habe ich auch ein bisschen weiter gemacht, aber nicht gross. Ja. Ja, keine Ahnung, es sieht ein bisschen besser aus als vorher, aber es sieht immer behindert aus. Oh shit, sorry. Sorry. Es sieht einfach kacke aus, ich wollte nicht behindert sagen. Aber jetzt fällt es mir wenigstens auf, dass ich es sage. Aber ja, es geht halt noch eine Weile, bis ich es dann... Oh Mann! Bis ich es dann... Ach, kann aufhören, ja. So, voll der depressive Part, einfach so ein bisschen... No. Oh, ich schlafe ja fast ein. Ich möchte einfach nur noch schlafen. Aber ich muss sogar lernen, verdammte Scheiße. Ey. Ah! Was macht ihr eigentlich so? Also so... Keine Ahnung, also so neben Gamen meine ich so. Beruflich. Oder so. Oder ich weiß auch nicht. Ja, egal. Der Exitus 19 hat ja mal Bäcker gelehrt gehabt. Krass, hä? Da, also die, die ihn kennen, also ich kenne ihn ja nicht persönlich, aber also persönlich. Logisch habe ich mit ihm schon vor allem so Skype, Video-Chats und so Scheiß gemacht, aber ja, ich kenne ihn nicht so real-life-mäßig, sondern nur... Was ich wollte sagen? Genau. Er hat ja Bäcker gelehrt gehabt und darum steht er amix so früh auf und macht Let's Plays. Nein, was ich wollte sagen, meine Schwester ist Bäcker. Krass, hä? Das ist jetzt voll nötig gewesen. Nee. Och, schau mal, wie scheiße das aussieht draussen. Schau mal die Welt an. Ja. Sieht schon ein bisschen schlecht aus, oder? Sind ihr der Meinung? Oh nein. Und da mit den Lavabäumen, das gibt's doch nicht. Was soll da eigentlich? Das schießt mich hure an. Mir hat einfach voll die Welt verkackt. Nein, shit, nein, ich sterbe jetzt. Nein, ich sterbe nicht. Nein, ich sterbe nicht. Genau, beim Super Dario Save stirbt man, bei dem nicht. So, und was spielt ihr so für Games? Theoretisch könnt ihr auch noch andere Games let's playen. Also praktisch auch. Ach, der Sound ist doch behindert. Schauen wir mal zu den Hühnern. Scheisse. Was schießt euch an? Ja, egal. Wenn ihr mal zählen, wie viel Mal das ist, dass ich da irgend so Blöcke platziere. Und ich habe eine Idee gebaut, Pressure Plates in der Richtung von den Hühnern ab, dass sie die Tür nicht aufmachen können, aber dass sie... Wow, hure vielleicht, dass sie bei mir automatisch zumacht, wenn ich durchgelaufen bin. Checket? Nicht. Wow. Oh, geil. Ei, kommt nach. Kommt zu mir. Kommt doch zu mir. Hühner sind schon hure geil. Ja. Ich würde sagen, ich fülle da noch ein bisschen auf, da. Da. So ein bisschen. Man hat ja wieder kein Gravel dabei, die Weg habe ich auch noch einmal erweitern. Naja, komm, scheiß drauf. Ah, der Sound. Ich muss mich hinter die Sounds zurücksetzen. Aber dann mache ich das nächste Mal. Aber jetzt gibt's... Ja, nein, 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 geht's ja. Geil, ich bin nicht runtergefallen. Hure Glück. Aber weil ich jetzt nicht weiss, wenn... Hey, jetzt bin ich schon wieder nicht da. Weil ich jetzt nicht weiss, wenn der Part fertig ist. Weil der Timer nicht gestellt habe, ich bin ja so schlau. Kann ich natürlich, gibt's wieder natürlich nicht mehr so, gibt's natürlich wieder, ach, die deutsche Sprache ist schwere Sprache. Gibt's natürlich wieder keine ganze Parts, sondern so halten. Ah, da habe ich gemacht, in der ersten Hälfte von Part 5 da ein bisschen verbessert. Ich würde sagen, jetzt habe ich ja das Ding einigermaßen gefüllt. Also das Hühnerproduktions-, Glaskasten, Käfig, Teil. Und dann würde ich sagen, dann tue ich ab jetzt die Eier, die rauskommen, nicht mehr wieder da einfüllen, um da die Produktion zu erhöhen, sondern, ja komm, ich hab gar kein Glas, egal. Sondern die Eier wieder in die Hühnerfarm geben. Ja. Ah. Das ist schon schlimm, wenn... Moment, ich muss mir grad schnell ausrechnen, wie lange ich jetzt schon wach bin. Also am Samstag bin ich um halb acht aufgewacht und nachher nicht mehr eingeschlafen. Also. Das heisst... Und dann... Da bin ich etwa 24 Stunden wach gewesen. Und da hatte ich 1 Stunde Schlaf gehabt. Und seit dieser Stunde Schlaf bin ich jetzt wieder... Bin ich wieder, was für Zeit? Bin ich wieder etwa 16 Stunden wach. Das heisst, 16 plus 24, oh, ich bin so gut im Rechnen, vor allem wenn ich hure müde bin. Und geredet weh habe. 16 plus 24, wo geht da? Fuck you. Geht 30, geht 40, oder? Geht 40. Geht 40. Eben 40. Was war 40? 40? Was ich wollte sagen? Genau. Auf 40 Stunden wach habe ich jetzt 1 Stunde geschlafen. Nicht schlecht, ha? Hm. Das ist schon behindert, dann ist es richtig Zeitverschiebung. So wie wenn du auf Amerika gehst. So New York oder so, sind wir auch schon gewesen. 6 Stunden Zeitverschiebung. Das ist ein bisschen krank. Vor allem wenn du dort hinfliegst, hast du 6 Stunden früher. Und dann... Wenn es 6 Stunden früher ist, hast du einfach sehr viel Zeit. Dann zum Beispiel fliegst du dort hin, oder? Und nach deinem Zeitgefühl kommst du so um 5 Uhr an. Nein, kommst du um 11 Uhr an in der Nacht oder so. Also, Nacht, also ja. Aber, dort ist es 5 Uhr, also Abend, oder? Stimmt's völlig nicht, du bist so hure müde und dort scheint so die Sonne und so und weißt. Und du bleibst einfach noch viel länger wach, also 6 Stunden theoretisch. Du bleibst länger wach und dann bist du verdammt müde und so. Und es ist schon geil. Also allgemein, USA ist hure geil. Und New York erst. Und noch, genau, ich könnte ja noch ein bisschen...